말씀입니다. Das erste ist das Wort. 예, 자 여기에 믿음은 들음에서 난다라고 이 본문에 말씀하셨는데 Also hier steht ja, dass der Glaube aus dem Hören kommt. 믿음이 생기고 또 믿음에 대해서 더 굳게 되어지는 그 통로가 말씀입니다. Also der Glaube entsteht und auch kräftigt sich durch das Wort. 예, 요한복음 5장 39절에 In Johannes Kapitel 5, 5장 39절에 Vers 39 너희가 성경에서 영생을 얻는 줄 생각하고 성경을 상고하거니와 이 성경이 곧 내게 대하여 증거하는 것이로다라고 말씀하셨습니다. steht ja, ihr erforscht die Schriften, weil ihr meint darin das ewige Leben zu haben und sie sind es, die von mir zeugen. 그러니 성경을 통해서 사람은 영생에 대한 확신을 얻게 돼 있어요. Das heißt, durch das Wort kann der Mensch sich davon überzeugen, dass es ein ewiges Leben gibt. 자, 한번 저 좀 보시죠. Also gucken Sie mich mal an. 어떤 사람은 꿈을 꾸고 난 다음에 신에 대한 확신을 얻었다는 사람이 있습니다. Es gibt Menschen, die nach einem Traum die Gewissheit davon bekommen, dass es einen Gott gibt. 어떤 사람은 기적을 만나서 병이 낫고 난 다음에 하나님에 대한 믿음에 확신 생겼다고 얘기한 사람이 있습니다. Manche werden von einer Krankheit geheilt und das ist für sie ein Wunder und dadurch kommen sie zum Glauben an Gott. 어떤 사람은 기도에 대해서 응답을 받았는데 그 순간에 막 눈물이 쏟아지면서 주체할 수 없었다. 하나님의 사랑을 알게 되었다라고 얘기하는데 Und manche sagen, dass sie im Gebet plötzlich nicht mehr aufhören konnten zu weinen und sich nicht beruhigen konnten und dass sie dann irgendwie diese Liebe Gottes gespürt haben. 성경은 그렇게 말씀하지 않습니다. Aber die Bibel sagt das nicht so, 말씀을 통해서입니다. sondern der Glaube kommt durch das Wort. 아, 하나님이 이렇게 말씀하셨구나. Aha, Gott hat das also so gesagt. 하나님의 말씀을 통해서 사람들은 하나님의 그 주시는 선물에 대한 확신을 얻게 됩니다. Durch das Wort kann der Mensch sich zu der Überzeugung kommen, dass er dieses Geschenk von Gott bekommen hat. 골로새서 1장 봅니다. Wenn wir Kolosser aufschlagen, 골로새서 1장 Kolosser Kapitel 1, 3절로 6절입니다. von Vers 3 bis 6. Kolosser Kapitel 1, Vers 3 bis 6. Wir danken dem Gott und Vater unseres Herrn Jesus Christus, indem wir alle Zeit für euch beten, da wir gehört haben von eurem Glauben an Christus Jesus und von eurer Liebe zu allen Heiligen, um der Hoffnung willen, die euch aufbewahrt ist im Himmel, von der ihr zuvor gehört habt durch das Wort der Wahrheit des Evangeliums, das zu euch gekommen ist, wie es auch in der ganzen Welt ist und Frucht bringt, so wie auch in euch von dem Tag an, da ihr von der Gnade Gottes gehört und sie in Wahrheit erkannt habt. 사도 바울은 본인이 받아서 들었던 그리고 믿음을 갖게 되었던 그 말씀을 사람들에게 끊임없이 증거했습니다. Also Apostel Paulus, der hat das, was er gehört und erfahren hat, pausenlos den Menschen verkündet. 예, 여기 9절 중에 5절에 이런 말이 있잖아요. Hier gibt es ja in Vers 5, 너희가 전에 복음의 진리의 말씀을 들은 것이라라고 했는데 von der ihr zuvor gehört habt durch das Wort der Wahrheit des Evangeliums. 이거는 주 예수 그리스도로부터 전에 들었던 겁니다. Das ist das, was sie von Jesus Christus vorher gehört haben. 들었던 말씀 그리고 바울이 깨달았던 말씀을 이제는 전하는 겁니다. Also das, was er gehört hat und empfangen hat, das hat er jetzt verkündet den Leuten. 그리고 그 복음을 사람들이 깨닫게 되면 깨달은 날부터 그들은 또 잘한다라고 말씀하셨습니다. Und wenn sie dann dieses Evangelium hören, ab dem Tag werden sie dann auch weiter wachsen. 디모데후서 3장도 봅니다. Wollen wir nochmal Timotheus aufschlagen? 디모데후서 3장 2. Timotheus Kapitel 3, 15절 봅니다. Vers 15. 2. Timotheus Kapitel 3, Vers 15. Und weil du von Kindheit an die heiligen Schriften kennst, welche die Kraft haben, dich weise zu machen zur Errettung durch den Glauben, der in Christus Jesus ist. 예, 사도 바울은 어렸을 때부터 그의 어머니 그리고 외할머니로부터 성경을 배울 수 있는 그런 집안적인 배경에서 자랐습니다. Also Apostel Paulus, der ist in einer gläubigen Familie aufgewachsen, wo er von klein auf durch die Großmutter und durch die Mutter die Schriften gelernt hat. 그런 집은 실은요 굉장한 축복이 있는 겁니다. Das ist ja wirklich ein sehr großer Segen für ihn gewesen. 예, 아이를 불러가지고 아야 일로 와봐라. Man ein kleines Kind ruft, komm mal. 그리고 무릎에 앉혀서 성경을 읽어주는 겁니다. Und man setzt ihn auf seinen Schoß und man liest ihm aus der Schrift vor. 그리고 하나님의 뜻은 이런 거란다 하고 그에게 성경의 말씀을 깨닫도록 가르쳐 줍니다. Und
Und sie erzählt ihm dann, Gott hat das gesagt und dadurch kann auch das Kind die Worte Gottes erkennen. 디모데는 그런 집에서 자랐어요. Und Timotheus ist in so einem Haushalt groß geworden. 그런데 그 성경 말씀은 능히 너로 하여금 그리스도 예수 안에 있는 믿음으로 말미암아 구원에 이르는 지혜가 있게 한다 했습니다. Und da steht, dass in diesen Schriften die Kraft ist, die weise Macht zur Errettung durch den Glauben, der in Christus Jesus ist. 서점에 가서 Wenn man in eine Buchhandlung geht, 예, 돈 버는 방법 이렇게 두꺼운 책을 샀습니다. sagen wir mal, da war ein Buch mit dem Titel, wie man viel Geld verdient. Das hat man so einen dicken Wälzer und den hat man gekauft. 그래서 한 번, 두 번 읽었습니다. Und ein-, zweimal hat man das dann gelesen. 그랬더니 세상에 돈 버는 방법이 눈에 보이기 시작했습니다. Und dann plötzlich hat man gesehen, oder wie man auf dieser Welt Geld verdienen kann. 그래서 부자가 됐습니다. Und ist reich geworden. 그런데 부자가 되면서 일반적인 사람에게 있는 단점이 생겼습니다. Aber diese Person hat plötzlich dann einen Nachteil empfunden, die andere Menschen nicht haben. 일반적으로 사람 돈 벌면은요 여러 가지 단점이 생깁니다. Weil normalerweise, wenn man viel Geld verdient, dann kommt auch ein Nachteil dazu. 뭔지 아시죠? Sie wissen, was ich meine, oder? 겸손했던 사람이 교만하기 시작합니다. Und es war ein Mensch, der davor sehr bescheiden war, wird plötzlich arrogant. 순수했던 사람이 서서히 죄가 쭉 들어오기 시작합니다. Jemand, der ganz so lieb und rein war, plötzlich fängt an, bei ihm die Sünde aufzukommen. 돈으로 모든 걸 할 수 있다는 세상의 그 사고방식이 자꾸 이 사람 속에 머릿속에 들어옵니다. Und dieser Mensch kommt langsam zur Überzeugung, dass wenn er Geld hat, dass er auf dieser Welt sich alles leisten kann. 그러니 돈 버는 방법을 배우기 시작하면서부터 이 사람은 망한 사람이 됐습니다. Und das heißt, ab dem Moment an, wo diese Person angefangen hat zu lernen, wie man reich wird, kam es auch langsam zu seinem Verfall. 그러니 어떻게 보면 사람들이 굉장히 흥미 있을 만한 책인데 성경은 그런 성격과는 전혀 다른 책이라 이 말입니다. Das heißt, er war eigentlich ein sehr interessantes Buch, aber es gab auch eine Kehrseite. 예수 그리스도에 대한 믿음을 굳게 하고 Und zwar in diesem Wort, durch dieses Wort wird der Glaube an Christus gestärkt 그리고 구원을 받게 해요. und man kommt auch zur Errettung. 그리고 16절, 17절에 기록된 것처럼 Und wie in Vers 16 und 17 steht, 모든 성경은 하나님의 감동으로 기록되었기 때문에 alle Schrift ist von Gott eingegeben. 교훈과 책망과 바르게 함과 의로 교육하기에 기가 막힌 책이에요. Es dient zur Belehrung, zur Überführung und zur Rechtweisung. Also es ist wirklich ein sehr erstaunliches Buch. 집에 자녀들을 키울 때요. 그 집에 자녀들이 그냥 세상에서 잘 자라면요. 잘 자랄 것 같으잖아요. Heißt, diese Kinder, die in so einem Haushalt aufwachsen, werden bestimmt später sehr erfolgreich werden. 그런데 나이가 어느 정도 되면은요. 부모 하는 그 말을 100% 잘 안 따릅니다. Aber wenn sie so größer werden, dann fangen sie an, den Worten der Eltern nicht mehr so zu 100% zu folgen. 어디서 어떻게 구분을 어떤 행동을 할지 압니까? Man weiß ja nicht, wenn sie größer werden, wie sie sich verhalten werden, an welcher Stelle sie sich wie entscheiden werden. 우리 가운데 내 자녀 공부 충분히 시켰더니 성공하냐 했는데 그 성공이 그리스도 안에서 성공한 것처럼 보입니까? Das heißt, wenn man dann alles in die Erziehung und Erfolg der Kinder steckt, heißt das dann auch automatisch, dass sie auch in Christus so erfolgreich sein werden? 세상에서 말하는 석박사길 따고 세상에 성공했는데 아무리 이야기해도요 성경으로 한 발자국도 안 들어와요. Das heißt, es gibt ja Kinder, die dann später den Master machen oder sogar einen Doktortitel bekommen, aber sie haben keine Ahnung über das Wort Gottes. 그건 성공한 거 아니에요. So ein Mensch kann man dann nicht als erfolgreich bezeichnen. 그런데 성경은 교훈과 책망과 바르게 함과 의로 교육하기에 유익한 책이에요. Also die Bibel ist das einzige Buch, das sowohl zur Belehrung als auch zur Überführung und zur Rechtsweisung dient. 사도 바울은 에베소 교회의 장래 다가올 환란을 대비해서 그들을 하나님의 말씀한테 의탁했다라는 말이 나옵니다. Also Apostel Paulus hat zu den Ephesern gesagt, dass er ihnen das Wort Gottes gegeben hat. 사도 바울이 에베소 교인들을요. 하나님의 말씀께 부탁하노니 말씀이 능히 너희를 든든히 세울 것이다. 이렇게 얘기했다 그 말입니다. Also hat ihnen das Wort Gottes gegeben, sie vor Gott zu festigen. 네, 그러니 하나님 말씀으로 부지런히 교육하기를 힘써야 됩니다. Deswegen müssen wir auch viel Mühe reinlegen, die Kinder im Wort Gottes zu lehren. 그러면 17절에 기록된 것처럼 이는 하나님의 사람으로 온전케 돼요.
Dann wird auch, wie in Vers 17 geschrieben steht, der Mensch Gottes ganz zubereitet 모든 sein 선한 일을 행하는 것에 온전하게 됩니다. und zu jedem guten Werk völlig ausgerüstet. 자, 저 좀 한번 보시죠. Also gucken Sie mich mal an. 여러분들이 자녀를 교육할 때 말입니다. Also nehmen wir mal an, Sie erziehen jetzt ein Kind. 부모가 부족해도 끊임없이 하나님 말씀으로 교육하려고 힘쓰면 Also Eltern sind ja nicht perfekt, aber sie bemühen sich ganze Zeit, die Kinder nach dem Wort Gottes oder im Wort Gottes zu unterrichten. 아이들이 부모를 안 보고 하나님 말씀을 자꾸 봅니다. Dann gucken die Kinder nicht auf ihre Eltern, sondern sie gucken ganze Zeit auf Gott. 그리고 하나님 말씀 앞에 똑바로지려고 노력합니다. Und sie versuchen dann vor dem Wort Gottes ein richtiges Leben zu führen. 그런데 그렇게 안 한 경우 생각해 봅시다. Aber nehmen wir mal an, sie machen das nicht so. 자녀가 어떻게 지금 생활합니까? Wie leben dann die Kinder? 하나님 말씀을 중심으로 생활합니까? Werden dann die Kinder das Wort Gottes ins Zentrum ihres Lebens stellen? 아니라니까요. Nein. 그러니 끊임없이 자녀들 앞에 하나님 말씀을 자꾸 이야기할 수 있도록 힘써야 된다 이 말이에요. Deswegen muss man unermüdlich daran arbeiten, die Kinder im Wort Gottes großzuziehen. 말씀은 놀라운 능력을 행해요. Denn das Wort Gottes besitzt eine immense Kraft. 자, 베드로 전서 1장을 봅니다. 1. Petrus, 베드로 전서 1장 Kapitel 1, 23절을 보죠. Vers 23. 베드로 전서 1장 23절. 1. Petrus, Kapitel 1, Vers 23. Denn ihr seid wiedergeboren nicht aus vergänglichem, sondern aus unvergänglichem Samen durch das lebendige Wort Gottes, das in Ewigkeit bleibt. 예. 너희가 거듭난 것이 썩어질 씨로 된 것이 아니요 썩지 아니할 씨로 되었다라고 하였습니다. Denn ihr seid wiedergeboren nicht aus vergänglichem, sondern aus unvergänglichem Samen, steht hier. 예. 그 씨앗은 굉장히 단단해 보이고 그 속에 비밀이 감춰져 있지만 그것이 썩으면 속에서 생명이 나옵니다. Also dieser Samen sieht ja ganz klein und mysteriös aus, aber wenn er stirbt, dann kommt daraus ein Spross. 그런데 처음에 그 씨앗의 형체는 전부 다 썩어져 없어져야지 새 생명이 나오는 것처럼 Aber erst muss dieser Samen verrotten und erst dann kommt das Leben raus. 거대한 식물이 나온다 할지라도 원래 씨앗은 썩어야 되는 거예요. Also es wird daraus zwar ein sehr beeindruckendes Leben entstehen, aber zuerst muss der Samen sterben. 예, 우리가 거듭난 것은 썩어질 씨로 된 것 아니라고 그랬습니다. Und unsere Errettung geschah nicht aus vergänglichem Samen, 썩지 아니할 씨로 됐는데 sondern aus unvergänglichem Samen. 바로 살아있고 하나님의 살아있는 말씀으로 되었다라고 했습니다. Und damit ist genau dieses lebendige Wort Gottes gemeint. 아무것도 아닌 것처럼 보이지만 하나님 말씀이 사람 속에 들어가면은 놀라운 생명력을 발휘합니다. Es sieht zwar so unscheinbar aus, aber wenn man es liest, dann entsteht daraus ein Leben. 25절에 In Vers 25. Das ist aber das Wort, welches auch euch als Evangelium verkündigt worden ist. 우리에게 전해줬던 그 복음이 바로 세세토록 있는 주님의 말씀이라고 하였습니다. Und zwar ist es genau dieses Wort Gottes, das uns gegeben worden ist. 여러분 성경 고린도전서 15장의 별명은요, 이 부활장이라고 하는 그 성경입니다. Wissen Sie, dass man den 1. Korinther 15장. in Kapitel 15 auch als Kapitel der Auferstehung bezeichnet? 예, 그 긴 장 전체가요, 부활은 설명하고 있는 겁니다. Weil dieses ganze lange Kapitel lang wird ganze Zeit über die Auferstehung erklärt. 그런데 그 15장 초반에 계속 반복된 말이 뭐냐면 Und was dann aber am Anfang, in der ersten Hälfte des Kapitels ganze Zeit wiederholt wird, 예수께서 성경대로 죽으시고 성경대로 부활하시고 성경대로 그런 말씀입니다. dass Christus gemäß den Schriften gestorben ist, gemäß den Schriften auferstanden ist, also immer gemäß den Schriften. 그러니 예수님이 이 땅에서 태어나셨고 죽으셨고 부활하셨고 승천하신 모든 것은 이미 기록되어 있는 하나님의 말씀대로 되었다는 것을 우리에게 강조하는 책입니다. Das heißt, hier wird betont, dass die Geburt Christi, sein Tod, seine Auferstehung und alles gemäß den Schriften passiert ist und alles schon vorher niedergeschrieben war. 그 구원에 대한 확실성을 갖기 위해서요, 고린도전서 15장을 계속 연구해 보면은 내 믿음이 성경대로 된 거구나. 성경이 나한테 이렇게 가르치셨구나라는 것을 깨닫도록 하는 겁니다. Wenn man Gewissheit in seine Errettung bekommen möchte, sollte man dieses Kapitel lesen und dann wird man erkennen, dass auch meine Errettung gemäß den Schriften passiert ist. 그러니 성경은요, 부지런히 그리스도인이 신앙생활의 성장을 위해서도
읽어야 되는 겁니다. Deswegen auch für das beständige Wachstum im Glaubensleben muss ein Christ im Wort lesen.